damals in den 70ern. Da wusste keiner, was Meerforellen sind oder was Lachse sind. Die Routen waren nicht so entwickelt, die Leinen waren nicht so entwickelt zu der Zeit. Fische waren nicht so scheu und das hat sich eben sehr geändert. Damals brauchten die Hotels Fische und auch die Restaurants. Für das Kilo Lachs, auch wenn er gefärbt war oder Meerforelle, bekam man 100 Kronen. Und da haben manche Leute viel Geld mit verdient, indem sie tagsüber oder auch nachts fischen gegangen sind. Ich kann mich an Zeiten erinnern, da waren nachts mehr Leute als Sonntage. Wenn man den so viele Jahre gefischt hat, du weißt exakt, wo jeder Stein ist. Jede Saison ändert sich ja ein bisschen was im Untergrund, aber wenn man weiß, wie man sich in die Strömung stellt. Wichtig ist, wenn es dich mal mitnimmt, nicht dagegen stimmen, sondern mit der Strömung hüpfen. Und dafür habe ich auch sehr oft gebadet. Ja, immer nur zwei Bedingungen, ganz toll und ganz beschissen. Im Moment ist ganz beschissen. Okay. Elf Jahre fische ich hier. Hier einen Fisch zu fangen, das ist das Größte von allen. Weshalb? Ja, weil es so schwer ist. Und wenn du dann letztendlich deiner Mühe Lohn bekommst, freust du dich auch viel mehr. Als wenn es total einfach ist und hinter jedem Stein irgendwie ein Fisch steckt, der anbeißt. Was ich besonders liebe, ist eine große Abwechslung und auch immer wieder eine neue Herausforderung. Der Fluss ist immer wieder anders zu befischen, von der Tiefe, von der Weite, Distanz. Oft muss man relativ genau den Punkt kennen, wo der Fisch steht. Eigentlich jedes Mal, wenn man hier ist, lernt man auch was Neues dazu und das macht so den Reiz aus. Ich war schon überall, aber das ist ja vor der Haustür. Also ich brauche 5,5 Stunden, bis ich hier bin. Es gibt keinen Fluss auf der Welt, zumindest keinen, der mir bekannt ist, der einen so großen Stamm Lachse und Meerforellen vereint.
das größte Erlebnis war das, unser Freund Lasse, der hatte eine neue Warthose vor ungefähr 15 Jahren rausgebracht. Eine wunderschöne Neoprenhose von irgendeinem Hersteller. Und wir waren alle begeistert und ich habe die angezogen. Und jedes Mal, wenn du einen großen Schritt machtest beim Warten, riss die genau zwischen den Beinen. Das passierte an dem Tag 4-mal. 4-mal. Jedes Mal hin zu Lasse, ihm die Hose hingeschmissen. Am Abend war ich hier zu Hause nach dem Fisch, hat die Hosen wiedergekriegt, die tauchten ja nichts. Und nächsten Morgen wachte ich im Bett auf und hatte so eine Melone zwischen den Beinen, konnte mich nicht mehr rühren. Nicht mehr rühren, nicht mehr. War einer Hoden, war angeschwommen durch das kalte Wasser. Ich schätze mal, das war immer so 8 oder 9 Grad den ganzen Tag. Habe ich 3 Tage im Krankenhaus gelegen und dann konnte ich nicht mehr gehen. Du kommst um die Eier nicht mehr rum. Und habe ich da gelegen, habe Penicillin über einen Tropf gekriegt, nach 2 Tagen war es weg. Das sind so Geschichten, die man hier erlebt. Wenn du natürlich seltener einen Fisch hast, dann willst du den schon unbedingt irgendwie an Land bekommen. Und dann kann sich da schon eine innere Anspannung breit machen. So, yeah, nice one. Good, mate. Good. Danach ist eigentlich so das geilste Gefühl. Das ist innere Ruhe in der Art. Also was uns, glaube ich, alle verbindet, ist die Freude, hier einen Fisch gefangen zu haben, weil der einfach nicht in den Kescher springt. Und dass man das Gefühl hat, dass sich eigentlich jeder irgendwie auch mit einem mitfreuen kann. Ich habe wenig Fischneid so gespürt. Wenn man dabei ist, sieht, wie jemand sich freut und den Fisch miterlebt, finde ich das auch einfach eine schöne Sache.